Daniel, wieso gehst du nicht am Fenster hoch? Das Flämmchen brennt. Da ist doch kein Papier rein, das stinkt wie die... Das Flämmchen brennt. Ja. Was ist denn das da oben? Holz brennt jetzt. Christian, gehen wir Holz holen? Das Flämmchen brennt. Christian, geh Holz Wir holen. gehen Holz holen. Geht Holz holen. Warm. Ich guck mal, ob man es sehen kann. Das ist auch nur die Schuhcreme. Aber ein schöner Funkenflug. Ja, jetzt ist wirklich. Jetzt die D-Böller rein. Genau. Musst du wirklich aufpassen. Weil das dann relativ unkontrolliert einfach Peng macht und dann gibt es einen Funkenflug und... Also das Problem, bei mir war einmal eine Deodose, das hat gereicht, um die Feuersteine einen Meter von dem Loch zu verstreuen. Hol mich hier raus! Hol mich hier raus! No. Da sind zwei drin, einer kommt noch. Ja, Christoph, vielleicht hast du noch eine Schlüsselhänge. Aber da brennt jetzt nichts mehr. Sag Bescheid. Ja, geh mit dem Gesicht rein. Genau, richtig nah dran. Also der geht im Laufe des Tages noch. Oh, nee, das fällt bei uns drüber. Oder ist jetzt schon verbrannt? Ja, kann sein, dass das einfach... Das hätte gefunkt. Da so. Der andere liegt aber noch da, ne? Das ist aber schön. Wer hat gepupst? Das war das. Und noch einer drin. Ja. Dass das so lange dauert, das wundert mich. Dass es nicht von außen zerfällt. Das kann nicht, hier Geschwindigkeit. Wow. Explodieren hier ganz gut. Ich Nee, glaube, da liegt noch aber einer drin. ganz ehrlich, das entfacht ganz gut den Rest. Das ja, das ist unten, das Nee, dauert. gerne. Das war der D. Das dauert. Schau mal. Ja, das ist nicht im Feuer. Jetzt hol's mal raus. Fackelt. Achtung, es geht. Kann eine Feuerwehr kommen? Wie viele waren das? Oh, Das war ja wohl... der ist ganz oben drauf, ja. Komm. Das war ein Nebel. Oh nee. Oh, der geht Das rüber. ist ein A oder so. Scheiße, an den Bambus wollte er gar nicht. Waren ja nicht nur 3, ne? Da waren jetzt doch nur bisher 3. Genau. Wie viele sind in der Packung? 5? Ich glaube, da fehlt noch einer. Nein, 4. Okay, waren es alle. 16. Oh, oh. 16? Wieso gehen wir eigentlich immer weiter weg? Ich will jetzt mal ran. Also 15 waren es mindestens. Ja. Ja, das waren alle. Bam. Gib auch mal was. Das ist noch für den Förster. Das musst du mitzählen. Guck mal, die 2. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20, 21, 22, 23, 24. Waren es nicht 24? Oder? Der da. Nein, den meine ich gar nicht. Hier vor dem linken da. Da liegt noch einer. Links vor dem rechten. Links vom rechten Ding. Ja, was soll das denn? Nein, rechts von dem linken. Das war nichts, Entschuldigung. Oh oh, Fackel. Ja. Fackel. Ja. Ja. Achtung! Ja. Oh, nee, schade. Wie viele liegen da Ich will jetzt aber mal. Na! Genau. Die meisten Blindgänger. Ja. Vor allem dieser rote, das ist noch nicht explodiert. Und vor allem da vorne die stehen. Hört doch mal auf, Da vorne die 4 roten da, die sind noch nicht gezündet. Also. Der ist noch. Ja, genau den meinst du? Wow! Verdammt! Ja! Wow! Scheiß! So ein Idiot! Kann ich jetzt
zwar kurz geschafft. Nee. Nee, sag doch, bleib los. Oh, verdammt. Gefahr, ne? Christoph, weg da. Ey, der war Ah, da lagen noch mehr. Ja, ja. Da kommt noch, das sind doch noch bestimmt noch ein paar drin. Im Laufe des Abends Ich bin runter. Oh, verdammt. Ja. Achtung, das sind doch, was sind das jetzt wieder? 4, ne? Das waren ein paar mehr. Ja, ich glaube auch. Was waren wir kurz? Ja. Was? Nein, lieber nicht. Jetzt her. Hallo. Vorne der, ne? Und ist der schon wieder weg. Der ist weg. Boah, schon reingekriegt. Okay, alle weg da. Wow. Nee. Komm. Moin. Das ist meiner. Pass. Der war elettrisch. Da habe ich schon lauter gehört. Was willst du denn? Schmeckt ich gleich Auch noch eine halbe Stunde. Ich weiß. Vorne auch jetzt. Wow. Ja, das fackelt gleich auch. Ja, es dauert aber. Falls das nicht die falsche Seite ist. Doch, doch. Irgendwas davon wird sowieso irgendwann fackeln. Mhm. Doch, war die falsche Seite, aber jetzt kommt. Ja. Scheiß. Das war nur 2. Ja. Und die sind so weit weg, die Fähre. Ja, Fernand, du Arsch. Übertreib's nicht. Ja, da ist noch eine drin. In der Mitte. Immer auf dich, Christoph. Ah! Verdammt. Boah, immer diese Kack-Mutproben. Oh je. Da unten die fackeln jetzt an. Achtung. Ja, stimmt. Achtung. Jopp. Was war das denn? Willst du Christoph totschlagen? Ich habe noch eine Idee. Komm jetzt mal davon. Ja, Das waren wir noch nicht. nee. Ja, gut. Christoph, da sind noch 2. Ja, jetzt. Das reicht, das Weg. reicht. Ja, das waren sie. Jetzt haben wir genug Blut. Möchte aber auch bauen. Falschen Rechtswind, ne? Nee, da kommt jetzt. Hallo. Es knallt jetzt. Pass auf. Nein, Quatsch. Achtung. Hm. Moment, das war jetzt mehr. Ruhe hier. Beim Einschlussfeld. Das dauert 100 Jahre. Da liegt der. Den Empfänger, mach mal am Fuß. Was tust du denn da noch alles rein? Kiste mal zu. Wenn die hier hochgeht, fände ich das. Musst du filmen. Oh ja. Christoph brennen und schreien in den nächsten Pool, der 2 Kilometer weg ist. Auch von mir aus, Christoph, stell doch einfach mal die Kiste drauf. Leute, das Schön. Der ging aber so gegen das. Wo kommt das denn alles her? Ich weiß nicht, Christoph fragt. Hallo. Hallo Christoph, wink mal. Wow. Achtung. War das jetzt eine Packung? Christoph, wink mal. Oder? Achso, der. Nee, das waren. Beide. Hast du im Kindergarten? Das Polizeivideo, ne? Seht. Ja, ja, wir sehen. Ja, wir nehmen Abstand. Ich auch. Also ich gehe näher ran. Ja, jetzt gleich. Mach Pong. Pong. Das ist nicht schlimm, das ist nicht schlimm. Wow. Achtung, das Papiertaschentuch. Nein! Runter! Warum brennt das denn nicht? Warum ist das noch nicht? Und wenn das wegweht, du, meine Güte. Christoph, ey. Wow. Was? Nochmal. Wenn wir es jetzt ballert und wir können nichts. Das ist nur ein Schlafenslauf. Kommst du die ganze